Guten Tag, Katja. Es freut mich, dass wir die Möglichkeit haben, dass wir uns sehen und Gemeinschaft miteinander haben können. In den letzten Jahren ist deine schöpferische Tätigkeit vielen Menschen bekannt geworden. Deine Lieder hört man in christlichen Radiosendungen, deine Gedichte werden in christlichen Versammlungen vorgetragen. Du hast ein Buch geschrieben, das in russischer und auch in deutscher Sprache vorliegt. Erzähl bitte, wie das alles angefangen hat. Das war ein Wunder Gottes. Es kam ein Moment in meinem Leben, in dem Gott angefangen hat, mich in eine Richtung zu lenken, in die ich überhaupt nicht vorhatte zu gehen. Ich habe schon immer gern geschrieben, doch anfänglich war es Prosa. Einmal hatten wir eine missionarische Fahrradtour und nach deren Abschluss haben meine Freunde und ich beschlossen, über unsere Erlebnisse ein Gedicht zu verfassen. Natürlich wurde daraus nichts. Als ich später zu Hause war, beschloss ich, das Gedicht dennoch zur Vollendung zu bringen. Zu meinem Erstaunen gelang es mir. Später schrieb ich eine ganze Serie ernsthafter Gedichte, die ich in der Gemeinde vortrug, ohne den Verfasser zu nennen. Das ging so eine Zeit lang. Doch dann fragte mich ein Glaubensbruder konkret, ob es meine Gedichte seien. Ich war gezwungen, das zuzugeben. Das wurde dann der ganzen Gemeinde bekannt, was mir ehrlich gesagt missfiel. Längere Zeit trug ich keine Gedichte mehr vor, doch zu schreiben hatte ich nicht aufgehört. Womit war das verbunden? War es Angst? Angst, dass man dich falsch versteht oder etwas anderes? Ich befürchtete, dass die Menschen anfangen werden, mich irgendwie anders anzuschauen. Ich hoffe, du verstehst, was ich meine. Ich bin bemüht, allen klarzumachen, dass ich genau so ein Mensch bin, wie alle anderen Menschen auch. Ich bin nur ein Werkzeug in den Händen Gottes. Lass uns die nächste Etappe deines Wirkens ansprechen, dem Verfassen eines Buches. Du hast ein Buch geschrieben, das den Titel trägt Unterhaltung am Kamin. Erzähl bitte, was das für ein Buch ist und worüber du darin schreibst. Wie ich schon erwähnt habe, habe ich immer gern geschrieben. Ich hatte Freude daran, auf diese Weise mit jemandem meine geistlichen Erfahrungen zu teilen. Ich und noch einige Sinnesgenossen fingen an, einen Blog zu gestalten, der anfänglich 12 Abonnenten hatte. Doch damals war die Zahl der Abonnenten noch gar nicht wichtig. Das war für meine geistliche Disziplin notwendig. 6 Jahre lang führte ich diesen Blog, bis ein Mitarbeiter des Missionswerkes Friedensbote auf diesen Blog aufmerksam wurde. Über den Ältesten meiner Gemeinde nahmen die Friedensbote-Mitarbeiter Kontakt zu mir auf und sagten, dass aus den Artikeln, die ich in meinem Blog habe, ein gutes, ermutigendes Buch entstehen könnte. Ich war über diese Worte mehr erschrocken als erfreut, denn die Herausgabe eines Buches bringt große Verantwortung mit sich. 4 Jahre später erblickte das Buch das Licht der Welt. Ich bin dem Herrn sehr dankbar, dass er mir die Gelegenheit geschenkt hat, auf diese Weise einen Dienst für das Reich Gottes zu leisten. Es scheint mir, dass es für dich kein leichter Schritt war. Was hast du damals empfunden? Vor allem hatte ich das Gefühl großer Verantwortung. Ich wollte den Lesern keinesfalls eine falsche Vorstellung von dem Worte Gottes vermitteln. Wenn man etwas für das Internet schreibt, dann fühlt man sich doch freier. Doch ein Buch verlangt ein ganz anderes Niveau bei der Vermittlung der eigenen Gedanken. Und das ist vor dem Herrn eine sehr große Verantwortung. Damals arbeitete ich noch nicht im christlichen Bibelkolleg und viele theologischen Fragen waren für mich sehr geheimnisvoll. Es ist sehr wichtig, dass bei den Menschen durch einen beliebigen Dienst der Christen eine richtige, unverfälschte Vorstellung von Gott vermittelt wird. Natürlich habe ich mich auch gefreut, obwohl ich in diesen 4 Jahren noch Zweifel hatte, ob mein Buch überhaupt das Licht der Welt erblicken wird. Doch es ist geschehen. Wann kam es dazu, dass deine Gedichte eine musikalische Umrahmung bekamen? Nur wenige wissen, dass ich keine spezielle musikalische Bildung habe. Ich weiß, dass es Noten gibt, auch Tasten auf den Instrumenten oder Saiten, doch ich weiß nicht, was man damit anstellen soll. Ich hatte niemals das Ziel, Komponistin zu werden. Ich hatte nicht vor, zu singen. Ich wusste nicht einmal, dass ich singen kann. Doch irgendwann kam es dazu, dass in meinem Kopf Melodien zu meinen Gedichten entstanden. Ich erinnere mich, dass ich einmal das Geschirr spülte und über Gott nachdachte. Das kommt bei mir oft vor, wenn ich monotone Routinearbeit mache. Und plötzlich kam mir der Gedanke: Ich suchte dich her, doch du fandst mich als Erster. Ich ließ das Geschirr liegen und lief zum Schreibtisch, um meine Gedanken aufzuschreiben.
Als ich dann meine Beschäftigung in der Küche fortsetzte, entstand in meinem Kopf die Melodie zu diesem Gedicht. Wieder verließ ich die Küche, um die Melodie auf das Diktiergerät einzusingen. So wurde das Lied »Ich suchte dich« geboren. Später bat ich meine Freundin, zu versuchen, diese Melodie auf dem Klavier zu spielen. So entstand das Lied. Im Weiteren gab es Melodien auch zu anderen Gedichten, die ich geschrieben habe. Doch ich sang diese Lieder nie. Davon wusste nur ein enger Kreis meiner Freunde und Verwandten. Ich hielt meine Gedichte und Lieder nicht für etwas Talentiertes und sah für sie auch keine Perspektive, sodass es sich nicht lohnte, sie mit jemandem zu teilen. Einmal bat mich Oleg, ein Musiker und einer meiner Bekannten, ihm meine Melodien vorzusingen und erklärte danach: »Katja, du musst eine Lieder-CD herausbringen.« Gesagt, getan, obwohl ich keine Mittel hatte, um eine CD herauszugeben. Doch Oleg half mir dabei und nahm praktisch die ganze Arbeit auf sich. Den Satz für die Lieder machte er. Alle Verabredungen mit den Musikern übernahm ebenfalls er. Die ganze Arbeit hat mich praktisch nichts gekostet. Das war ein Wunder Gottes in meinem Leben. Welchen Rat würdest du denen geben, die ebenfalls schreiben oder komponieren, doch deren Werke noch nicht herausgegeben sind? Du hast ja auf dem schöpferischen Arbeitsfeld gewisse Erfahrungen gemacht. Vor allem wünsche ich allen Anfängern, dass jedes von ihnen gesprochene, geschriebene oder gesungene Wort vor allem den Herrn widerspiegeln möge. Am Anfang seiner Bergpredigt unterstrich der Herr Jesus, dass es äußerst wichtig ist, geistlich arm zu sein. Ich wünsche euch, dass ihr ständig die Abhängigkeit vom Herrn spürt und immer die richtige Motivation habt. Und noch etwas: Verbergt nicht die Ehre Gottes in euren Schubladen, sondern handelt genau umgekehrt. Tragt sie in die Welt, denn alles ist von ihm und zu ihm hin erschaffen. Liebe Freunde, ich stelle euch mein Buch vor, das Unterhaltungen am Kamin heißt. Vor nicht langer Zeit ist es in Deutsch erschienen. Das Buch enthält 52 Essays mit geistlichen Gedanken über christliche Werte. Das Buch ist für Frauen, aber auch für Männer gedacht, die den Herrn suchen. Es sind meine Gedanken, die der Herr mir im Laufe längerer Zeit gab. Ich hoffe sehr, dass sie auch in euren Herzen einen Widerhall erzeugen werden und der Herr euren Herzen dadurch sagen wird, was für euch wichtig und nützlich ist. Das ist mein sehnsüchtiger Wunsch und auch mein Gebet, dass der Herr euch mit dem richtigen Wort und zur richtigen Zeit ermutigen und aufbauen möge. Der Herr segne euch.